Wallis, was weiß man über dich? Du bist Sehnsucht und Zuhause, ein Märchen und ein Traum. Du bist das dunkle Funkeln im Granit, der Glitzer Schnee, die Sonne hoch im Himmelblau, die schaurig schöne, stille, schwarze Nacht. Du bist das Blütenmeer, die süße, pralle Frucht, der tiefe See, der Duft, die Kargheit und die Pracht. Du bist das Licht, die Lust, das Lachen und der Spuk. Du bist der Tisch, an dem es am Platz nicht mangelt. Du bist die Tür, wohinter Wärme wohnt. Du bist Ruhe, du bist übervoll von Leben. Du bist der Fels, du bist der Diamant. Wallis, ins Herz gemeißelt. Du bist du von Leben. Du bist duργierend. Du bist der Ting. Du bist der Dumależy. Aber du bist der Mülleotechnology. Du bist der Mannschaftik-Artik troubled- enqu announcer. Vielen Dank.